Lange Zähne, kurzes Kinn fickt euch alle. Es ist halt wirklich lächerlich, was manche Rapper machen. Wo manche Rapper schon denken, sie seien krass literarische Songwriter, genießt das ist so ein Haufen Basic-Scheiße. Auf Twitter teilen ja, voll gut. Ich schau mal, ob das Aufnahmegerät noch läuft. Oh, Gott. Das ist nichts. In meinen Augen ist das ein Haufen Scheiße. Kein Mensch braucht das. Ich hab mit der Hip-Hop-Szene de facto so gut wie nichts zu tun. Auf Twitter teilen mal angenommen, euer neues Album läuft so gut wie erwartet, könnte euch das doch scheißegal sein. Beziehungsweise es könnte euch auch so scheißegal sein. Es ist auch scheißegal. Ich rede mich gerne in Rage und ärgere mich über solche Sachen. Aber solange wir cool leben, ist das eh alles egal. Scheiß drauf, Alter. Ich hab damit nichts zu tun. Ich hab mit der Hip-Hop-Szene de facto so gut wie nichts zu tun. Hammer. Ich hab großen Respekt, macht euer Ding. Super. Das ist das eine. Da werde ich auch nicht harten. Was mich ärgert ist, wenn Sachen einfach so richtig scheiße sind, nix überlegt, repetitiv wieder das gleiche gemacht. Kein Konzept, gar nix. Es ist einfach in jeder Hinsicht kacke und findet nur deswegen irgendwo statt, weil der Typ zur richtigen Zeit am richtigen Ort ist. Das hat nicht mal mehr was mit Geschmack zu tun. Was Geschmack angeht, bin ich ein furchtbar störrischer Esel. Ich bin auch sehr arrogant, wenn ich sage, dass ich einen guten Geschmack habe. Aber ich sag jetzt mal, dass ich zumindest für mich einen Geschmack gefunden habe. Und ich ärgere mich, wenn Leute keinen Geschmack haben. Denn das hat auch einen Grund, die Menschen, die keinen Geschmack haben, treffen meistens auch keine Wahl. Was ist Geschmack? Geschmack hat eine moralische Komponente. Geschmack ist, eine Wahl zu treffen. Und wenn die Leute Scheiße feiern, treffen sie keine Wahl. Oh, Gott. Das darf man nicht schreiben. Das klingt ja furchtbar. Du sortierst bitte die Sachen aus, die zu eklig klingen. Lacht, ich hab so Angst, dass ich wieder so Elite-Scheiß rede. Aber ich fühl mich auch so, Dicker. Das ist gerade so eigenartig. Lange Zähne, kurzes Kinn fickt euch alle.